Meine Heimat, meine Heimat ist Österreich, mein Vaterland Europa, mein Wohnort nie, meine Hautfarbe weiß, meine Augen blau, mein Mut verschieden, meine Laune launisch, meine Räusche richtig, meine Ausdauer stark, mein Anliegen sprunghaft, meine Sehnsüchte wie die Windrose, in Handumdrehen zufrieden, in Handumdrehen verdrossen, ein Freund der Fröhlichkeit, im Grunde traurig, den Mädchen gebogen, ein großer Kinogäher, ein Liebhaber des Twists, ein übler Schwimmer, am Schießstand Marxmann, beim Kartenspiel unachtsam, im Schach eine Null, kein schlechter Gegler, ein Meister im Seeschlachtspiel, im Kriege zerschossen, im Frieden zerhaut, ein Hasser der Polizei, ein Verächter der Obrigkeit, ein Dreckmittel der Linken und ein Juckpulver der Rechten, unbehagelige Schwiegerelter, ein Vater von Kindern, ein Judas der Mütter, treu wie Pilatus, sanft wie Puccini, locker wie Dr. Watt, schüchtern am Anfang, schneidig gegen Morgen, abends stets dürstig, in Konzerten gelangweilt, glücklich beim Schneider, gedorpt in St. Lorenz, geschieden in Klagenfurt, in Polen, polnisch, in Paris, ein Atmar, in Berlin, Schwebe, in Rom, eher scheu, in London, ein Vogel, in Bremen, ein Regentropf, in Venedig, ein ankommender Brief, in Saragossa, eine wartende Zündschnur, in Wien, ein Teller mit Sprung, geboren in der Luft, die Zähne durch Wagen erlernt, das Haar nach vorn gekämpft, die Bärte, die Schlipse probiert, mit Frauen im Stehen gelebt, aus Bäumen Alphabete gepresst, Karussells in Wäldern beobachtet, mit Lissabonerinnen über Stiegen gekrocht, auf Turinerinnen den Morgen erwartet, mit Glasgowerinnen explodiert und durchs Dach geflogen, Kakamesierinnen verhalt, Bärmerinnen vergöntert, Antragerinnen herangebretten, Grüß Gott gesagt, Weigen gestohlen, Rebäuber entdeckt, aus Boden gestiegen, Papiertrafen verwünscht, Asten fertig, Katakomben gemietet, Feste erfunden, Wohnungen verloren, Blumen geliebt, Schallplatten verwüstet, 150 Gefahren, Unratgewitter, Lampione bewundert, Monde verglichen, Nase geboren, Parablis stehen gelassen, Malayisch betrieben, Positionen ersonnen, Bonbons vertreten, Musikautomaten gerüttelt, Dankbar gewesen, Heidenangst verspürt, wie der Hirschgelauf, die Lunge im Maul gehabt, unter Rosen geweilt, Spielzeug gebastelt, Kopfärmel verpuscht, Wicke Spillen gelesen, Goethe verworfen, Gedichte geschrieben, Scheiße gesagt, Theater gespielt, nach Kotze gerochen, eine Flasche Krabber zu kochen, Mibi geflüstert, Grimassen geschnitten, Schau gestammelt, fortgegangen, A gesagt, nie gemacht, sie gedachten, nie geworden, alles, was man sich vornehmen, wird anders, als man sich erhofft. Applaus Vielen Dank.